So, und dann dad ich sagen, jetzt fahren wir noch eins da herinne. Und dann gehen wir zum Finale. Das ist bloß die Frage, was nehmen wir denn? Nehmen wir vielleicht. Nehmen wir mal die da. Und Fahrzeug, da nehmen wir, pass auf. Nehmen wir vielleicht den Lancia Super Delta. Den hab ich auch nicht so oft genommen. Ja, und wir fahren mal wieder in der Canyon-Strecke, in der ersten. Und die beinhaltet ja das Flussbett mit den Wassern links und rechts. Und bei der Strecke tue ich mich immer richtig schwer. So, im Moment sind wir Fünfter. Und wie gesagt, wir müssen uns am besten in der Mitte halten und dem ganzen Wasser ausweichen, weil uns das extrem ausbremst. Ja, die anderen beackern uns. Und wir sind Vierter. Aber bei der Strecke tue ich mich jedes Mal schwer. Jetzt kommt die lange Rechtskurve. Und wenn man die richtig fährt, dann kann man da extrem aufholen. Aber die haben wir im Moment nicht so gut gefahren. Jetzt kommt von hinten auch noch einer. Ja, der haut uns wieder außi. Und die anderen sind wieder in Reichweite gekommen, gell? Kommt mir so vor. Aber es ist schon schwer, dass man da in der Mitte bleibt. Kommt der Toyota auch noch, hau ab. So, wir sausen viere auf dem dritten Platz. Und jetzt vielleicht die Kurven, wenn wir die richtig nehmen könnten. Naja, nicht ganz, nicht ganz. Aber ich muss sagen, mit dem Lancia komme ich nicht so gut ins Driften. Da muss ich mehr mit der Handbremse arbeiten. Ich glaube, mein erster Platz ist nimmer so realisierbar. Aber der zweite ist noch drin. So, und jetzt sind wir Zweiter. Wobei der Erste. Vielleicht, wenn sich der noch ein bissel ausbremsen lässt vom Wasser. Was ich allerdings nicht glaub. Und ich hör ihn schon hinten. Der Erste, ja, der ist nicht so weit weg, aber da müssen wir noch richtig gut fahren. Aber ich denk mal, mit dem zweiten Platz können wir ganz zufrieden sein. Außer wir werden noch überholt, dann nimmer. Ja, aber es langt zum zweiten Platz. So, mal wieder die tropischen Inseln. Und da sind wir um einiges besser. Da werd ich jetzt auch versuchen, dass ich gewinnen kann. Im Moment sin mer noch Sechster. Un jetzt sin mer Vierter. Ja, das war a rabiater Einsatz. Jetzt verschwind, du Spinner. So, wir sin Erster. So, Haarnadel rechts. So, um das Wasser fahren mer natürlich außen rundum. Aber der, was is denn das? Lancia Stratos, oder? Oder heißt der so? Ich weiß gar net. Der bleibt uns auf jeden Fall auf die Fersen. Un der teilt da hinten ganz schön aus, gell? Das is a ganz schön brutale Sau da hinten. Da schau her, der Bendis, der Toyota. Der hat's eben auch net mitgekriegt, aber er kommt schon wieder. So, jetzt haben wir ein bisschen Ruhe da vorne, gell? Und fast hätt ich übersteuert. Das war natürlich jetzt nicht so schick gefahren, aber wir sind nur Erster. So, unser ärgster Verfolger, der Toyota. Und es wird wahrscheinlich noch spannend bleiben bis zur letzten, also in der letzten Runde. Das war nicht so gut. Also, en Fehler dürfen wir natürlich nicht machen. Das kann uns en Sieg kosten. Oh, das war natürlich. Oh, da ist so ein Fehler. Das ist natürlich jetzt so ein Fehler gewesen. Und kann natürlich wieder auffallen. Diesmal haben wir's gut gefahren und der bleibt uns immer noch am Arsch hinten dran. Gelangt das? Ja, es gelangt, oder? Zum Sieg. Gut, erster Sieg in dem Pokal. Und damit führen wir die Tabelle mit 4 Punkten an. So, in dem zweiten Arctic-Rennen rückwärts müssen wir alles klar machen. Wie gesagt, wir führen 4 Punkte in der Tabelle an. Aber das muss noch nichts heißen. Wir sind natürlich im Vorteil. Aber wenn wir jetzt zum Beispiel Letzter werden, kann's uns nochmal runnerhauen. Alter. So, Moment, Fünfter, wir krachen da rein. Alter, was fahr ich denn für en Scheiß zusammen? Jetzt sind wir Letzter. Ja, ich glaub, ich bin da ein bisschen schlecht dran im Moment. So, verschwind einmal du. Im Moment Vierter. Ja, die Haarnadelkurven, mit der hab ich's net so. So, innen vorbei, dritter Platz. Den Stratos packen wir auch noch gleich. Oh, der schippt uns von hinten an. So, das is der zweite Platz erstmal sicher. Jetzt müssen mer grad noch den ersten einholen. Wer is denn das? Wobei, uns kann der zweite Platz langen, gell? Wenn wir 4 Punkte Vorsprung haben und wir Zweiter werden könnten, datten, besser gesagt, und der andere Erster wird, dann hätten wir in der Tabelle immer noch 2 Punkte Führung. Allerdings haben wir jetzt die Führung übernommen. Und wieder mal der Toyota hinter uns, gell? Ja, das war nix so schön gefahren. Und jetzt glaub ich, jetzt war's das, oder? War das der Fehler jetzt? Jetzt hat er natürlich einen kleinen Vorsprung. Hinter uns is keiner. Jetzt komm, den packen mer noch. Vielleicht da vorn noch. Gelangt das? Na, oder? Jetzt aber. Und das dürfte der Sieg sein. Ja, und somit haben wir auch das Turnier gewonnen.